Im Winter feiern die Vögel und haben Hunger. Darum sollten wir ihnen ein Abend zu fressen geben. Dazu habe ich mehrere Färschen. Ich sage immer, es heisst Vögel im Winter. Und das, was ich heute erzähle, heisst, alle meine Finger wollen Vögel sein. Das ist für die ganz Kleinen. Und das geht so. Alle meine Finger möchten Vögel sein. Sie fliegen hoch, sie fliegen nieder, sie fliegen fort, sie kommen wieder. Sie bauen zusammen ein Nest im Wald. Und dort können sie schlafen, geschützt vor Regen und Schnee. Ich mache es gerade noch einmal. Ich mache es gerade. Alle meine Finger werden heute Vögel sein. Sie fliegen hoch, sie fliegen tief, sie fliegen fort, sie kommen wieder. Sie bauen zusammen fest ein Nest im Wald. und schlafen geschützt vor Regen und Schnee, fest und tief. Das ist das Vers von der Vögel, die schlafen im Wald geschützt. Das ist das Vers von der Vögel.